Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Benutzer berichten, dass ihr Thermomix TM21 komische Geräusche macht. Dies kann auf einen defekten Embrague oder eine beschädigte Klinge hinweisen. Wenn man das Problem ignoriert, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, eine neue Klinge und ein Handbuch für den Thermomix TM21. Zuerst öffnen wir den Thermomix. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren. Nun kannst du das Gehäuse vorsichtig abnehmen. Suche nach dem Embrague, der sich direkt unterhalb der Klingen befindet. Wenn du das Gehäuse entfernst, achte darauf, keine anderen Komponenten zu beschädigen. Um den Embrague zu entfernen, musst du die Klinge abziehen. Verwende die Zange, um sie vorsichtig zu lösen. Achte darauf, dass du nicht zu fest ziehst, um die Klingen nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Embrague entfernt hast, setze die neue Klinge ein und stelle sicher, dass sie fest sitzt. Überprüfe die Verbindung vor dem Zusammenbauen. Wenn alles richtig installiert ist, kannst du das Gehäuse wieder aufsetzen und die Schrauben anziehen. Achte darauf, dass alle Teile korrekt montiert sind, um weitere Probleme zu vermeiden. Zum Abschluss solltest du das Gerät wieder an das Stromnetz anschließen und einen kurzen Testlauf machen, um sicherzustellen, dass alles funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, den Thermomix regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass keine Fremdkörper in das Gerät gelangen. Eine sorgfältige Handhabung und Wartung kann dazu beitragen, dass dein Thermomix TM21 in einwandfreiem Zustand bleibt. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.